aber du bist auch in Scheiße getreten. Volle Kanne, Junge. Natürlich, guck mal deine linke Hacke an, Junge. So braune, nicht das ist dunkel, das sieht Erde, aber das da ist Scheiße. Die braune Grütze, Junge. Natürlich, Junge. Ich ganz auf Fuß, wo ich hintrete. Guckt euch das an, Junge. Nimm mal Fuß hoch. Das ist doch Scheiße, Junge. Scheiße. Definitiv, das ist Scheiße, Junge. Das da ist Scheiße. Matsch, Mensch. Dicken auf Scheiße reingetreten.